Ach du heilige Makrele. Wir waren gerade an der Ampel neben ein paar netten Müllmännern und haben festgestellt, dass es hinten so irgendwie so ein Rohr gibt, wo Luft rauskommt und dann klappert es die ganze Zeit so. Und haben die dann gefragt, ob das normal ist. Die sind gerade vorbeigefahren nochmal. Ja. Und die haben gesagt, es ist normal. Die haben gesagt, das ist wie Musik. Das ist ja ein bisschen Musik. Ja, also das geht dir richtig an die Nerven. Ja, das geht wirklich an die Nerven. Ich habe einen Kumpel, der arbeitet auch bei der Müllabfuhr. Ich frage den mal, ob das bei denen auch so ist. Ich wusste das überhaupt nicht. Ich habe das auch noch nie gehört. Vielleicht ist es auch nur bei manchen Müll, was weiß ich, bei Kompost, damit es da die Gase da irgendwie entweichen können oder so. Ah ja, stimmt. Es kann sein, dass sie nicht Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Dass es vielleicht ist, dass sie nur einmal die Woche das klappernde Auto haben oder so, gell? Das ist, glaube ich, sowieso so, oder? Ich weiß es nicht. Das weiß ich auch nicht so Keine genau. Ahnung. Weil ich fahre jetzt einfach ins Rüber. Hier ist ja ganz nervig gerade. Macht gar keinen Sinn. Nee, aber die waren total nett, gell? Ja. Ja. Schreib es gerne in die Kommentare, wenn du weißt, wofür das ist. Aber, ja. Du hattest ja dann eben die Idee eigentlich, dass man das Ich so würde da was dazwischen klemmen. So Papier oder so dazwischen. Ja. Ich würde das nicht aushalten. Ich würde irgendwie einen Gummi nehmen und unter die Klappe vielleicht, was weiß ich, einen Dichtungsring oder sowas, würde mich so nerven. Ey. Ja. Das klappt bestimmt Glück, macht normal, Ja. klappt. Das ist Musik. Dann müssen wir rappen dazu. Das ist Musik, ich bin der Müllabfuhrmann von der Kante. Genau so. Das macht dann richtig so. Ja, so. Wenn du mehr von uns sehen möchtest, dann folge uns gerne. Stelle ich mir aber auch anstrengend vor, den ganzen Tag so mit dem Mülldingern da rumzufahren. Die freuen sich, Ja. die Müllmänner. Wir wissen ja gar nicht, dass wir auch so einen Beruf machen. So ähnlich. Sieht man ja Viel jetzt gerade nicht Bewegung in dem Auto. und Ja. Rennerei, die laufen 20.000 Schritte am Tag. Wo ist es? Ja, Wo ist es? ja, Weiter ungefähr. hinter uns. Ja, die machen mittlere Spur ist frei. Oh. Oh. Gleich zwei davon. 2 Sixer. Oh, ätzend, ey. Fahrstaupilot. Oh mein Gott! Ach du Da sind noch mehr, oder? Boah, hab ich mich gerade erschreckt. Alter, das war richtig schlimm. Ach du heilige Makrele. Heilige Makrele, heilige Makrele. Aber jetzt Krass, haben wir neue mach mal Freunde runter, gefunden. das klappert. Das hört man jetzt. Ja, Hammer. jetzt müsste man es hören. Klappert die ganze Zeit. Boah, ich hab mich so erschreckt. Oh, ich habe mich auch gerade Ich extrem hab mich so erschreckt. erschreckt, Mann. Habe ich eben schon wieder falsch angehalten? Nee, gell? Nein, du hast gut gemacht. Der hinter dir ist dann auch auf die Spur Ja, der gegangen. konnte erst nicht. Also entweder Deswegen du bin ich hättest noch rüber vorgefahren. gemusst oder er hätte rüber gemusst und der hat sich dann hinter uns gestellt. Boah. Ich habe mich gerade richtig erschreckt. Aber hör mal, das Dieses ist immer Radio. rhythmisch, gell? Und dann geht das Radio daran, alles auf einmal. Ja. Staubpilot. Und dann ist es wirklich warm. Einer der ersten warmen Tage im Und das ist Jahr. auch noch Und dann ist angegangen. mal Wasser dabei. Oh. Manchmal gibt es ja so Tage, da geht alles schief, aber Ja, irgendwie geht ist es gar trotzdem nicht ein schöner schief. Tag. Aber irgendwie ist es trotzdem so ein schöner Das Tag. war und auch nicht lustig. alles, sondern das war jetzt einfach nur so. Ja, Das war jetzt, ich ja. muss wieder eins rüber, gell? Scheiße. Hey, musst du nicht hier bleiben? Ah nee, doch, ich muss ja hier Ja. lang. Boah, ich bin jetzt so ein bisschen gerade... Ja, verständlich. Ich verstehe auch nicht, wenn die News kommen, warum die das nicht automatisch machen, dass das Radio dann nur auf einer bestimmten Lautstärke ist irgendwie. Es müsste doch auch steuerbar sein, eigentlich oder? schon. Also, keine Ahnung. Aber das war total laut, weil wir haben eben ein bisschen Mucke gehört, ein bisschen gesungen. Gell? Und, ja, das ist einfach, wir haben uns schon voll oft deswegen erschreckt. Deswegen passieren bestimmt auch Unfälle. Wenn man auf der Autobahn ist, total schnell fährt, auf einmal passiert sowas, zack. Ich hab gehupt. Das kommt auch selten vor. Ich habe in Ja, meinem Mann, die Leben, steht eine halbe Stunde mal. ich habe in meinem Leben wirklich erst zweimal gehupt. Wirklich. Und ich? Du hast schon öfter mal gehupt, aber du fährst ja auch. Ich hatte aber Erstens fährst nee, du jetzt öfter mit und dir. zweitens. Ja, keine Da Ahnung. war doch vielleicht schon mal 10-mal oder so, aber da auch war doch selten. schon mal, dass mein Auto hat einfach von alleine angefangen zu hupen. Oh, das war ätzend. Das war ätzend, ja. Ich habe bei der Tankstelle und ich mach Alle Ja. gucken mich an, ich habe dann die Hände hoch, Ja. ich mach nix.
eine Zeit, ja, zu hupen hatten wir mal das Da war Problem. irgendwie Und wir hatten auch mal das Kurzschluss Problem, oder dass so. manchmal einfach die Ja. Alarmanlage im Sommer angegangen ist, bei Ja. unserem alten Charan damals noch. Ja, bei dem ist das ja Auch, auch gewesen. als mit ich der noch im Hupe. Auto saß öfter mal und ich aus die Tür aufgemacht habe, gell? Oder wo Nee, das war nicht aus Versehen. Ich habe dich mal eingeschlossen und habe gesagt, mach nicht die Tür auf. Aber es war erst, da warst du schon ein bisschen älter. Sonst habe ich dich immer rausgenommen, um zu zahlen beim Tanken. Es war ja beim Tanken immer. Und dann habe ich dich immer rausgenommen, weil ich niemals meine Kinder alleine da sitzen lassen wollte. Und dann warst du ja auch schon Ich glaub, älter, es ist früh schon geworden 8 gerade. oder so oder 9 oder 10 oder so. Und dann habe ich dich eingeschlossen, damit ich keiner rausholen kann. Oh, da ich war habe gerade voll das süße ich Mädchen. hab immer zu dir gesagt, nicht aufmachen. Und was hat die Toni gemacht? Ja. Boah, Immer. einmal habe ich unsere Hey, Autotür... warte mal, hier ist ein Parkplatz, das ist geil. Perfekt. Einmal habe ich unsere Der Autotür ist auch noch so fest umsonst. zugeschlagen, dass das Fenster kaputt gegangen ist. Yes. Aber es war keine Absicht. Du hast doch unten die Es war wirklich keine Absicht. Ich war auch nicht sauer oder hast du auch so. zugeschlagen. Ja, da war ich sauer. Da bin Ja, ich aber sauer jetzt ist es gewesen. immer noch kaputt. Aber es kommt ja so rüber, als ob ich voll Akku wäre. Nein. Also da war ich wirklich Ich nur sauer. find Da das habe ich gar aber nicht schlimm. aufgerissen. Warte und mal es hat bitte. so aufgerissen, Kannst du bitte noch mal dass es kurz kaputt gegangen ist. hingucken gehen? Warte mal. Psst. Vielleicht piepst es. Habe ich die Anhängerkupplung noch drin? Weiß ich nicht. Ich glaube schon. Oh. Soll ich gucken gehen? Warte. Guck mal bitte nach. Ups, mein Handy ist hier dran noch. Ja, ich mache die direkt rein dann, oder? Ich mach die direkt wieder rein, oder? Dann haben wir Ja, mach das. Aber jetzt haben wir auch kein Wasser, dass ich mir danach die Hände abwasche. Egal.